Aus. Ein und aus. Einatmen, der linke Arm beschreibt einen großen Kreis nach oben. Ausatmen, nach vorne drehen, ansenken. Die Beine locker kreuzen, die Hände vorne aufstellen und zurücklaufen, in den nach unten schauenden Hund. Einatmen, kommt nach vorne ins Brett. Ausatmen, Knie, Brust und Kinn aufstellen. Einatmen, kleine Cobra. Ausatmen, abwärts schauender Hund. Einatmen, laufe der Sprint vorne zum Sitzen. Eine Vorwärtsbeugung, Sitzen. Machen wir noch gemeinsam Sitzen und die Beine nach vorne ausstrecken.